Heute der inspiratorische Stridor. Leute, hallo, es ist Dienstag. Was heißt das? Es ist wieder Diagnosen-Dienstag und heute habe ich eine knackige Diagnose für euch und das ist der sogenannte Stridor. Was ist der Stridor? Der Stridor ist sozusagen ein pathologisches Atemgeräusch, was entweder bei der Einatmung oder bei der Ausatmung entsteht. Und ich versuche das mal nachzumachen. Also ein Stridor hört sich in etwa so an bei der Einatmung und bei der Ausatmung etwa so. Ja gut, das kann ich jetzt nicht so gut machen, weil ich ja Gott sei Dank keinen Stridor habe. Bei der Ausatmung kommt der Stridor durch obstruktive Lungenerkrankungen. Da will ich jetzt nicht drauf eingehen, weil das ist wieder ein ganz anderer Post und das ist auch eine ganz andere Baustelle. Ich möchte heute über den inspiratorischen Stridor sprechen. Was ist der inspiratorische Stridor? Habe ich gerade versucht nachzumachen. Und wann entsteht der oder was heißt das überhaupt? Vor allen Dingen bei Fremdkörperaspirationen. Das betrifft vor allen Dingen Kinder und ältere Leute mit zum Beispiel Schluckstörungen nach Schlaganfall oder ähnliches, die es nicht schaffen, die Nahrung sozusagen in die richtige Röhre zu bekommen. Das heißt, der Patient aspiriert, so nennen wir das. Aspirieren heißt, dass wir etwas verschlucken, beziehungsweise etwas, das wir verschlucken wollen, sozusagen einatmen. Das heißt, die Nahrung als Beispiel oder das Spielzeug oder was auch immer gelangt in die Atemwege. Und man sagt, je höher in den Atemwegen sich dieser Fremdkörper befindet, die Atemwege fangen ja schon in Nase und Mundraum an, gehen über den Rachen, über den Kehlkopf, über die Luftröhre, teilen sich in die Bronchien auf. Und je höher gelegen der Fremdkörper ist, desto höher frequenter hört sich der Stridor an. Also in etwa ein Stridor auf Höhe des Kehlkopfes, auf Höhe der Stimmbänder, der hört sich etwa so an. Also Fremdkörperaspirationen machen Stridor. Achtung bei Kindern, die eben Spielzeug oder die klassische Erdnuss, man soll ja kleinen Kindern keine Erdnüsse geben, eben genau aus dem Grund, weil die aspirieren können. Und dann kann es schon mal sein, dass bei so einem kleinen Kind eine Erdnuss, die ist ja vom Durchmesser in etwa so wie die Luftröhre der Kinder. Und dann kann das eben sein, dass die in der falschen Röhre landen und das ist eine lebensbedrohliche Situation. Wir kennen das bei Kindern auch zum Beispiel durch Atemwegsinfekte, gerade Krupp, wobei da mittlerweile hoffentlich alle gegen geimpft sind, alle Kinder, Pseudokrupp-Anfällen, so nennt man eben auch dieses Anschwellen der Atemwege, was aber durch Viren verursacht ist, oder einfache Atemwege. Das heißt, wenn der Kehlkopf anschwillt und die Stimmbänder anschwillen, dann hört sich das ganz bedrohlich an, dieses und dieser bellende Husten, der dazu kommt, das kann sich ganz bedrohlich anhören. Patienten, die zum Beispiel eine riesengroße Schilddrüse haben, die schon die Luftröhre einengt hier oben, die können auch einen Stridor entwickeln. Oder vor allen Dingen akute Sachen wie allergische Reaktionen. Also ihr sitzt im Garten draußen bei einem Freund und auf einmal wird der von einer Wespe gestochen. Ihr wisst nicht, dass der allergisch ist, der Arm fängt an zu schwellen, der guckt euch an, die Augen werden immer größer und ihr hört nur noch das. Lebensbedrohlicher Notfall, akutes Zuschwellen der Atemwege, sofort die 112 anrufen. Dieses Geräusch muss Hinweis sein für euch, zu sagen, ich rufe die 112, da ist jetzt Achtung, Gefahr im Verzug. Gleiches gilt zum Beispiel bei Rauchgasvergiftung, bei Verbrennungen, also bei Inhalation von Rauchgasen, Reizgasen, also alles, was die Atemwege reizt, alles, was dazu führt, dass die Atemwege, sprich der Kehlkopf, die Stimmbänder, alles, was unterhalb ist, anschwillt, macht diese Geräusche. Alles, was akut solche Geräusche macht, ist ein Grund, die 112 anzurufen. Also, Stridor, inspiratorischer Stridor, ein akuter Hinweis auf eine Verlegung der Atemwege in jedweder Form ist ein Grund, sofort zu helfen, sofort Hilfe zu holen, denn ohne Atmung ist schlecht, ja, und anschwellende Atemwege sind immer potenziell lebensbedrohlich. Man kennt das natürlich als Eltern, Kinder mit Pseudokrupp, da ist man vielleicht etwas ruhiger, wenn die das schon mehrfach gehabt haben. Aber auch da, wenn man sich unsicher ist und vielleicht gerade kein Zäpfchen oder nichts zum Inhalieren oder einfach sich unwohl fühlt und man hat nichts da, dann ist das auch ein Grund, bitte ruft einen Kinderarzt oder bitte fahrt irgendwo hin in eine Praxis, dass der Kinderarzt euch hilft. Aber ältere Leute, die sich an Essen verschluckt haben, akute Aktionen wie zum Beispiel eine allergische Reaktion, Reizgas, Rauchgase, Fremdkörper oder ähnliches, Kinder, die Spielzeug aspiriert haben, wenn ihr das hört, 112. Das ist der Stridor, der inspiratorische Stridor.
Und ich hoffe, ihr habt was gelernt und seid beim nächsten Diagnosendienstag wieder dabei. Und dann schaue ich mal, worum es geht. Und ich bin weiterhin für mehr Medizin, mehr Inhalt in Social Media. Wenn ihr Fragen habt, wenn ihr was hören wollt, wenn euch irgendwas total interessiert, wo ihr sagt, Mensch, erzähl doch mal was darüber, schreibt mir eine Nachricht, schreibt einen Kommentar. Und sonst sehen wir uns beim nächsten Diagnosendienstag.